Was mach da? Ja, du musst auch in die Fahrzeugehken! Ja, du musst auch in die Fahrzeugehken! Das ist nun, dass dieses Glas Zwar Wasser drinnen ist die Höhle Nur tiefer Aber aus Sicht des Kindes Dieser kleinen, süßen Maus Ja, du musst auch in die Fahrzeugehken! Ja, das ist nun, Dieses Wasser ist ja auch farblich. Du machst nur Wasser aufs Ei. Eine ins Gesicht der Hohen Witzschwest. Mütter. Und dann die Kleine sagt ja dann selber wie ich es immer mache. Du musst auch in die Farbe gehen. Ich bin scheiße. Du machst nur Wasser aufs Ei. Ich mach nur Pfeife. Und diese Gude lacht nicht, verstehe ich nicht. Geh mir das erklären, Erdogan. Du musst auch in die Farbe gehen. Ja, ich mach es doch. Ich mach nur Wasser aufs Ei. Ich muss dir helft sein. Diese Scheiße. Du musst auch in die Farbe gehen. Ich muss dir helft sein. Ja. Schönen guten Tag. Die Polizisten stellen. Ja. Wissen Sie, dass Sie falsch gemacht haben? Nein. Sie haben Stoppschild überfahren. Wie geht's dem Stoppschild? Sehr witzig. Führerschein, Vorzeugschein. Einmal das volle... Moment. Das wird jetzt... Was? Ich hab schon gedacht, wenn Sie mich schon ficken, sonst wird es romantisch. Einmal aussteigen, bitte. Oh, schön gemacht. Ich hab schon ein Ding hier. Wenn, wenn, wenn wir ja grad bei einem Ficken sind. Aber es hier fehlt die Welt denn nicht.